Ein ganzes herzliches Hallo. Heute habe ich für dich etwas ganz Spezielles. Ja, Leckerbissen. Eine geleitete Meditation, und zwar, wie du wieder zur Ruhe, Entspanntheit und Zentriertheit kommst. Mein Name ist Pierina Steiner, Mutmacherin und Lebenscoach. Schön, dass du da bist. Mit dieser Meditation möchte ich dir helfen, wieder in deine Mitte zu kommen, deine Zentriertheit, einfach so in die Ruhe, dass du wieder mehr Zugang zu deinen angeborenen Fähigkeiten hast. Vielleicht fragst du dich auch, wieso kommt die jetzt mit einer geleiteten Meditation? Erstens ist es mir wirklich eine Herzensangelegenheit, dich mit meinen Podcasts optimal zu unterstützen, damit du dich wirklich persönlich kannst weiterentwickeln. Zweitens ist es auch gerade in unserer hektischen Zeit sehr wichtig, dass du immer wieder zwischen in die Entspannung kannst kommen, so Ruheinseln hast, um einfach wieder Kraft zu tanken und nach einem hektischen Tag in deine Mitte findest. Einfach kannst runterfahren, wie man auf Berndeutsch sagt. Viele denken immer noch, dass eine Meditation muss lang sein oder dass es einfach eine lange Zeit braucht, um überhaupt in die nötige Entspannung zu kommen. Darum habe ich für dich eine Kurzmeditation, die genauso kraftvoll ist, wie wenn du eine lange Meditation machst, weil wir haben ja alle zusammen immer wie weniger Zeit. Und viertens, es gibt zig Meditationen im Internet auf Hochdeutsch, aber nur ganz wenig auf Schweizerdeutsch. Und darum ist es mir wichtig, dass ich dir heute auch eine schweizerdeutsche Meditation anbiete. Auch wenn du vielleicht nicht viel mit Spiritualität am Hut hast, hilft dir die Meditation trotzdem so nach einem hektischen Tag wieder in die Ruhe, in die Entspannung, in deine Mitte zu kommen. Denn nicht umsonst gibt es ja immer mehr Burnout. Viele fühlen sich einfach gestresst und oft an Anforderungen vom täglichen Leben überhaupt nicht mehr gewachsen. Vielfach ist so eine Gratwanderung, überhaupt all dem, was wir machen oder wollen machen, gerecht zu werden. Einem Arbeitgeber, der Familie, den Kindern. Und dann bleibt manchmal ganz wenig Zeit oder fast keine für uns selber, für uns wieder auf uns selber zu besinnen. Einfach mal abschalten, zur Ruhe kommen, ohne die kreisenden Gedanken, was du noch hättest sollen erledigen oder was du organisieren. Wenn die Ruhe nicht mehr vorhanden ist, dann ist es so schwer, einfach mal die Seele, was richtig nötig hat, so richtig bambeln lassen oder gar dich auf deine Wünsche und Träume zu fokussieren. In der Hektik ist auch deine Energie, deine Konzentration, deine dir angeborene Stärke auch geschwächt. Du fühlst dich vielleicht abgespannt, kraftlos, energielos und nichts will dir so richtig gelingen. Dann ist meine geleitete Meditation genau das Richtige für dich. Lass dich doch einfach tragen von dieser Meditation. Du kannst die mehrmals am Tag anhören oder einfach dann, wenn es für dich stimmig ist. Ich bin überzeugt, dass sie dir wird helfen. Damit du die Meditation einfach genießen und entspannen kannst, werde ich mich jetzt bereits von dir verabschieden, damit du nach der Meditation nicht mehr von mir hörst und völlig ungestört bist. Ich würde mich über ein Feedback von dir freuen, auch wenn du meine Podcast würdest abonnieren. Ich sende dir viel, viel gute Energie, die dich in die Meditation soll tragen, und wünsche dir von Herzen viel Gelassenheit, Entspannung und dass du damit kannst Kraft tanken. Bleib dran und hör jetzt die kurze, entspannende Meditation. Bis bald, deine Pierina Steiner. Leg dich irgendwo hin, was dir bequem ist. Auf einem sicheren Sessel, wo du nicht kannst runterfallen. Du kannst die Meditation auch liegend machen, so wie es für dich stimmig ist. Schließ deine Augen und komm einfach bei dir selber an. Genieß die Ruhe. Jetzt konzentrier dich auf deine Atmung. Fühl, wie dein Atem rausgeht und wieder reingeht. Fühl, wie dein Atem rausgeht und wieder reinkommt. Stell dir vor, wie du beim Ausatmen alle Hektik vom Tag rauslässt. Vielleicht auch Unangenehmes, Belastendes. Einfach all das, was dich heute an diesem Tag bedrückt und belastet hat. Auch jede Anspannung von deinem Körper. Beim Einatmen nimmst du frischen, reinen Sauerstoff auf. Ruhe, Gelassenheit, die deinen Körper stärkt und dich zentriert, in deine Mitte bringt. Atme einfach ganz ruhig weiter. Ausatmen und einatmen. Dein Atem wird mit jedem Einatmen und jedem Ausatmen ruhiger und gleichzeitig wirst du auch mit jedem Atemzug ruhiger, gelassener, entfernst dich immer mehr vom Tagesgeschehen. Einfach ankommen, bei dir selber ankommen. Da bist nur du und deine Atmung, dein Körper, dein Geist, für an sich zu regenerieren von den Strapazen vom Tag. Du kommst immer mehr und mehr zur Ruhe, zu dir selber, in deine Mitte, in deine Schöpferkraft. Lass einfach geschehen, lass dich tragen von der Musik und von meiner Stimme. Du musst nichts machen, einfach geschehen lassen. Und jetzt stell dir vor, wie du die ganze Anspannung vom Tag, die sich in deinem Körper angesammelt hat und auch in deinen Muskeln, ganz einfach auf die Unterlage, auf der, wo du sitzt oder liegst, kannst abgeben. Einfach abgeben an die Unterlage, alle Anspannung aus deinem Körper sinkt einfach in die Unterlage. Jeder Muskel entspannt sich vom Scheitel Bis zu den Zehenspitzen. Immer mehr und mehr. Einfach sinken lassen. Geschehen lassen. Gedanken, die kommen, die lässt einfach ziehen. Wie haue Wolken an einem schönen Sommerhimmel. Ohne zu bewerten. Einfach ziehen lassen. Loslassen. In Frieden loslassen. Erlaub dir, di einfach dieser Ruhe hinzugeben. Dem Frieden. Mit dem, was ist und sein wird. Einfach da sein. Genieß die Stille in dir und stell dir vor, wie sich dein ganze Herzfeld ausbreitet. Dich selber umhüllt mit dieser unendlichen Liebe, die in dir ist. Die voller Liebe, Güte umarmt. Lass einfach geschehen. Und nimm's in Dankbarkeit an, ohne zu bewerten, ohne zu urteilen. Einfach annehmen, geschehen lassen und geniessen. Vielleicht fühlst du auch ein leichtes, unangenehmes Kribbeln, eine angenehme Wärme. Oder fühlst, wie sich in dir eine wunderschöne, unbeschwerte Energie ausbreitet. Eine Energie, die sich mit allem verbindet, auch mit dieser unendlichen Schöpferkraft. Vielleicht entsteht in dir gerade jetzt, in diesem Moment, ein wunderschöner Frieden in dir, wo du so noch gar nicht erlebt hast. Einfach annehmen, den Frieden. Gib ihm Raum. Erlaube ihm, sich in dir noch viel mehr auszubreiten. Immer mehr und mehr. Einfach sein. Es fühlt sich vielleicht gerade an, wie angekommen sein, daheim sein, beschützt sein, wie eine Geborgenheit, die dich sanft umhüllt. Atme die wunderschönen Gefühle in dich ein und lass sie einfach entstehen und geniess. Lass deinen Körper, die Seele sich einfach regenerieren. Einfach sein, geniessen, entspannen. Bleib so lang in diesem wunderschönen Gefühl, wie es für dich gerade stimmig ist. Und dann tust du entscheiden, völlig selbstständig, wenn es für dich Zeit ist, Ganz langsam, voller Dankbarkeit, ins Hier und Jetzt zurückzukommen. Erfrischt, energievoll, mit einer neuen inneren Ruhe, mit einer Zentriertheit und einer Gelassenheit zurückzukommen. Du entscheidest, wenn die Zeit für dich ist.